Ja, hi Mavi. Hallo Katrin. Es freut mich, dass du da bist. Wir machen da ein Interview. Wir wollen ab und zu Leute aus der Schweiz interviewen und mit ihnen so ein bisschen über das Leben reden und so. Und du bist unsere erste Kandidatin. Wow, ja. Ja, und darum, wir tun da gerade ein Programm ausprobieren und so. Und jetzt nach Mhm. einigem Hin und Her haben wir es geschafft, Ja, dass das alles funktioniert. Wunderbar. Merci, dass du verstanden bist, na da mit bitte. uns zu reden. Ähm, und ich habe als erste Frage, woher kommst du? Woher dass ich komme? Ich komme von Zürich, mitten aus der Stadt. Also würdest du dich als Stadtzürcherin definieren? Also aufgewachsen bin ich als Stadtzürcherin. Was ich jetzt bin, weiß ich gar nicht so recht. Mhm. Ähm, was ist das für dich, der Herkunftskanton? Ist das wichtiger oder Schweizerin sein? Wie definierst du dich? Wie definierst du dich? Ja, das ist natürlich, wenn ich da in der Schweiz bin, bin ich Zürcherin, also Zürcherin, Luzernerin, ein bisschen so. Wenn ich im Ausland bin, bin ich eher Schweizerin. Ja, weil ich habe gehört, zum Beispiel, dass Weil, Basler sagen, hey, wir sind dann keine Schweizer, wir sind Basler. oh, Also keine so ist wahr. typische Schweizer, Ja, so. Mhm. Habe ich aha. gehört, aber Nein, ich denke, auch nur schon wegen dem Kennen. Weißt du, die Schweiz das kennt man ja besser, denke ich, wie Zürich. Zürich wäre zwar nur ein ist ein Ort, wo man gut bekannter kennt, Ort. international. Ja, mit Niederöff wäre es ein bisschen schwieriger. Da wüsste Das ist niemand, wo jetzt das ist. Beromünster, das ist nicht mehr Niederöff. Ja, aber das Dorf heisst noch Niederöff, oder? Ja, aber Gemeinde dein Beromünster. Heimatort Mhm, ist Beromünster, ja. genau, die haben fusioniert Ja, mit genau. Beromünster. Mhm. Okay, und welche Sprache redest du? Also die haben ja da einen Schweizerdeutsch-Kanal für Leute, die Schweizerdeutsch lernen. Mhm. Und du, was für Sprache redest du? Also von Schweizerdeutsch meinst du? Oder? Nein, Sprache. Aha. Ja, also einfach Deutsch natürlich, Französisch und Englisch so ein bisschen gebrochen. Ja. Etwa die drei Sprachen. Und Italienisch ist mir sehr vertraut, aber ich kann es nicht richtig reden, aber es ist mir irgendwie eine vertraute Sprache. Wieso? Wir haben ja, also ich bin in einer Bäckerei aufgewachsen und wir haben immer Arbeiter gehabt von Italien, die bei uns gearbeitet haben. Also ich habe jeden Tag Italienisch gehört um mich herum. Ah, das ist doch viel, hä? Mhm. Aber ich habe nicht Schule gemacht oder so, aber es ist mir, und dann haben wir später noch Spanier gehabt, und dann hat es nämlich ein Gemisch gegeben zwischen Spanisch und Italienisch. Aber irgendwie hast du dich noch gut können verständigen. Also du verstehst es Ja, einigermaßen. ja, manchmal. Also, das ist nicht eine Sprache, wo ich jetzt sage, ich kann das. Und vor allem von der Grammatik und Aufbau und so habe ich gerade gar keine grosse Ahnung. Ja. Hast du gerne Fremdsprachen gelernt? Wo wir in der Sek Französisch hatten, habe ich mich extrem gefreut und habe schon ganz einen Haufen im Voraus gelernt. Und nachher hatte ich ganz eine schlimme Lehrerin gehabt, und dann nachher habe ich alle Freude verloren. Also die Lehrer sind wichtig, hä? Also das war ganz eine strenge gewesen, und die hat so und wenn es nicht genau so gemacht hast, wie sie es wollen, und manchmal habe ich den Unterschied gar nicht gehört, und dann nachher ist das ganz schwierig gewesen, ja. Ja, Aber heute hat man nicht mehr so Schule. hoffentlich. Ja, Ja, hoffentlich. genau. Und Englisch? Wo hast du Englisch gelernt? Also Englisch hatte ich in der Handelsschule gehabt, 2 Jahre. Und dann bin ich mal noch 3 Monate in England gewesen, also in London. Ja, so habe ich es etwa gelernt. Mhm. Ähm, und hast du einen Tipp für die Leute, die möchten eine Fremdsprache lernen, wie man das am besten kann? Also ich denke, etwas vom Wichtigsten ist, dass man es lernen. Also dass man wirklich die Sprache lernen, dass man Leute um sich herum hat, wo man es hört auch. Und halt einfach, also was es vielleicht eben dann das Mühsame ist, vielleicht so, dass
wiederholen, wiederholen, wiederholen. Und je älter das man wird, umso schwieriger ist das, dass man es gut behalten kann. Dann musst du es noch mehr wiederholen. Und sonst ist es, weisst einfach eine gewisse Zeit, das habe ich gelernt, und nachher ist es irgendwie wieder wie weg. Genau, genau. Also man muss es vor allem dann auch brauchen, Ja. Ja. das, was man gelernt hat. Und dann kann man Ja, es eben, wiederholen. dann musst du eben die Situation haben, dass du es kannst brauchen. Ich habe immer gesagt, ich könnte nicht eine Sprache lernen, wo ich absolut will, einfach die Sprache lernen, aber ich kann niemand und habe keine weißt, wenn ich in ein Land gehen will, dann nachher kann ich die Sprache lernen, dann habe ich eine Motivation, um das zu lernen. Mhm. Ja, und eine Gelegenheit, um das zu brauchen nachher. Mhm. Mhm. Genau. Und was bist du von Beruf? Also ich bin von Beruf, eben, ich habe so ein bisschen verschiedene Berufe. Also eben zuerst, ich habe ja mal den Handel gemacht, aber ich habe dann eigentlich nicht so auf dem gearbeitet. Also mein Hauptberuf ist Krankenschwester, und nachher habe ich noch die Lehrerausbildung gemacht als Pflegefachfrau, also in der Pflege unterrichtet. Mhm. Und bist du gerne Lehrerin gewesen? Ich war gerne Lehrerin, aber ich bin auch sehr gerne Krankenschwester gewesen. Und das hast du sehr kurz gemacht, nur, oder? Ja, das habe ich nicht so lange gemacht, weil es ist schwieriger gewesen, das zu kombinieren mit einer Familie und 3 Kindern. Hingegen, wenn du Schule gegeben hast, hast Montag bis Freitag, hast nie einen Abenddienst gehabt, hast nie einen Wochenenddienst gehabt. Und ich habe angefangen mit so Abendkurs zum Pflegeunterrichten, und das ist natürlich sehr gut gegangen mit 3 Kindern daheim, weil dann war der Mann daheim gewesen, und dann konnte ich zu Abend gehen. Und dann unter dem Tag etwas vorbereiten. Also es hat sich einfach viel besser kombinieren Schule zu geben, wie in der Pflege zu arbeiten. Ja, mit dem familiären Alltag. Ja, genau. Genau. Mhm. Und wieso bist du Krankenschwester geworden? Ja, also ich habe sicher ein enorm grosses Interesse gehabt. Es hat sicher viele Gründe gehabt, aber mich hat das sehr, sehr interessiert. Einerseits Menschen, andererseits der Umgang, also eine Konfrontation mit dem Leben, mit dem Tod, können das besser kennenlernen. Auch, also helfen ist vielleicht falsch gesagt. Es hat mich einfach sehr interessiert, was da geht. Oder wir haben also als Kind haben wir noch viel müssen ins Spital auf die Abteilungen ein Dessert bringen, wo jemand bestellt hat, wo krank war. Und ich habe mir gedacht, ich will so wissen, was da hinter diesen Türen geht und was da läuft und was da gemacht wird und so. Und es hat mich einfach fasziniert. Also es hat mich sehr interessiert. Ja. Und dann bist du einmal auf Afrika gegangen, ja? Ja, also ich habe geheiratet. Also wir haben, während der Bekanntschaft ist das, der Markus hat noch einen Nachdiplomkurs gemacht und hat eigentlich gesagt, er möchte gerne in die Entwicklungshilfe. Und das ist eigentlich für mich schon ein ewig langer Wunsch gewesen. Schon als Mädchen wäre ich eigentlich sehr gerne in die Entwicklungshilfe gegangen und habe später eigentlich gedacht, vielleicht gehe ich dann als Krankenschwester oder Pflegefachfrau, wie man heute sagt, gehe ich dann einmal. Und wo dann Markus gesagt hat, also mein Mann, er mache das, habe ich gedacht, wow, das trifft ja so gut zusammen. Aber du hast dort dann auch gearbeitet? Nein, ich konnte nicht arbeiten. Es war so, wir waren in der Kooperation, also vom Bund angestellt gewesen, und Frauen, die haben dort nicht arbeiten. In selber Zeit noch. Später ist dann das möglich gewesen. Du hast vielleicht mit den Einheimischen etwas machen können, aber es war relativ schwierig gewesen, dass du dort hast arbeiten konntest. Also, sind ihr dann abgelegen gewohnt? Sind ihr weiter weg vom Zeug? So also am ersten Ort haben wir, es ist ein kleines, also am Kivusee, an einem See, ja, aber wir sind rundum ist einfach ist Land oder Wasser, aber es hat ein kleines Dorf gehabt, wo man etwa 10 Minuten mit dem Auto hergefahren ist. Und am zweiten Ort sind wir eigentlich auf 2000 Meter oben gewesen, und dort sind wir ganz abgelegen gewesen. Mhm. Und ist dir dort nicht langweilig gewesen? Also,
du hast natürlich also du hast Hilfe gehabt im Haushalt, aber alles ist so viel komplizierter gewesen. Ich habe mir das gar nicht können vorstellen. Ich bin gerne auf Ruanda und sehr Interesse gehabt und auch eine neue Kultur und zusammen wegzugehen und etwas ganz Neues anfangen und gar niemanden kennen. Und gleichzeitig habe ich das Gefühl gehabt, ich kann mir überhaupt nicht vorstellen, wie man dort lebt. Es gibt kein Licht, es gibt kein fließendes Wasser, es gibt keine Läden. Du hast nicht einmal, selber in der Zeit, wo wir gegangen sind, hast du eigentlich nicht einmal Geschirr kaufen. Dann hast du von Leuten, Coopérant hat man denen gesagt, die heim sind, hast du das Geschirr abgekauft, weil die Einzelne haben aus der Schweiz mitgenommen und sonst hast du einfach die Holzschalen gehabt. Und ich habe mir das überhaupt nicht vorstellen, wie das Leben dort ist. Und dann hast du alles selber machen und du hast auch sogenannte Boys gehabt, die dir in der Haushaltung geholfen haben, weil du hast einen Wasserträger gehabt, also einen Kivusee, der vom See her Wasser in so Fässer gefüllt hat, wo dann ins Leitungssystem, ins Haus gekommen ist und dann wieder zum Wasserhahn aus. Aber das Wasser hast du natürlich dann zuerst müssen kochen und nachher noch durch einen Filter lassen, dass du es trinken konntest. Und hast müssen Sorge geben zum Wasser. Also am zweiten Ort vor allem hast du eigentlich nur Regenwasser gehabt, sonst hast du gar kein Wasser gehabt. Das hast du gesammelt vom Dach und sonst hast du nicht Wasser gehabt. Habt ihr dann eigentlich auch zu wenig Wasser gehabt? Also du hast einfach zurück dort hat es halt immer geregnet und wir sind eigentlich wir haben genug Wasser gehabt im Grunde genommen, aber wenn du gebadet hast, hat die ganze Familie gebadet und am Schluss hast du das Wasser noch aufgehebt und hast das WC gespült damit, dass du einfach möglichst wenig Wasser brauchst. Also ihr seid schon dann sehr ökologisch gewesen. Ja, hast gar nicht anders können. Hast gar nicht anders können. Und dann beim Haushalten ist natürlich das Waschen, hast ja Wasser gebraucht und das sind die Einheimischen natürlich auch mit wenig Wasser können waschen und dann hast du draussen ein Feuer gemacht und dann hast du einen Kessel draufgestellt und dann hast du das Wasser gekocht und dann hast du die Wäsche rein und dann hast du die gefegt und gemacht und dann gespült und aufgehängt und nachher mit einem Kohlenbügeleisen geglättet. Also du hast das wirklich noch gemacht mit Kohlenbügeleisen? Also ich habe es nicht selber gemacht. Ich habe immer gedacht, wenn der Mann, der mich waschen nicht arbeiten dann bin ich, also das kann ich nicht. Weißt du, Feuer, so draussen waschen und der hat sicher 2 Tage in der Woche gewaschen. Mhm. Mit Windeln und allem, hä? Ja. Wo wir dann auf die Welt gekommen sind. Mhm. Ja. Ja, aber wie hat dich das geprägt, die Erfahrung? Also es ist eigentlich, wenn man heute denkt, was man alles braucht und wenn man denkt, wie man dort nichts hatte. Du hast natürlich auch nicht viel Abfall gehabt. Du hast ja einfach Produkte gekauft, Lebensmittel gekauft, die es gerade draussen gehabt. Also du hast keine Verpackung gehabt, du hast sozusagen keine Konservenbüchse gehabt, du hast auch nicht Abfall gehabt. Du hast hinter dem Haus ist ein Loch gegraben worden, wo dann der bisschen Abfall, den du gehabt hast, man dort einfach runtergetan hat. Aber es war nicht viel Plastik gewesen. Nein, Plastik sozusagen fast nicht. Mhm. Und hast du nicht, wenn man sich heute jetzt das vorstellt, dass man so leben kann, weißt, ist auch eine ganz reiche Erfahrung. Kein Strom, kein Telefon, nichts. Und die Welt ist nicht untergegangen? Nein, gar nicht. Ja. Mhm. Was ist das? Hast denn du auch Angst gehabt, auf Afrika zu gehen? Also es ist doch total anders, ja. Oder? Total weit weg. Ja. Und dann bist du noch so abgeschnitten, oder? Ja, also eben, wenn du geschrieben hast, hast du das sicher eine Woche gegangen, ein Brief, bis er angekommen ist. Wenn er angekommen ist, sind ja nicht alle Briefe angekommen. Telefoniert hast müssen, also wir haben nur bei der Geburt von Andreas und von dir haben wir in die Schweiz telefoniert und sonst nie. Und dann hast du aber müssen auf die Gemeinde und dann hast du das Telefon anmelden und dann haben sie so gestöpselt und dann ist das ich weiss nicht, eine halbe Stunde gegangen und dann hast du irgendeine Verbindung gehört und dann hast du vor lauter Aufregung fast nicht gewusst, was sagen. Und dann ist dann das wieder fertig gewesen. Und ja. Von was und dann hat das viel gekostet, sehr wahrscheinlich. Ja, ist sehr teuer sehr viel. Ja. Also, da hast du ganz kurz geredet und hast sicher 40 Schweizer Franken gezahlt oder so. Mhm.
vor was dass ich also vor Krankheiten habe ich sehr Respekt gehabt. Sehr. Und wir haben, kurz bevor wir auf Afrika gekommen sind, ist an einem anderen Arbeitskollegen ist eben ein Kind gestorben. Und das hat mich schon noch so, also irgendwie immer so die Angst, passiert nichts. Mhm. Oder Weißt, dass also, etwas könnte passieren. also wird niemand so krank, weil medizinisch ist das natürlich ganz, ganz einfach gewesen, oder? Mhm. Und dann hast du aber schon in die Hauptstadt und dort hat es ein Spital gehabt, aber da hast du 4 Stunden müssen Auto fahren, bis du dort Ja. warst. Und ich glaube, das ist so die grösste Angst gewesen. Oder wenn ich zu Abend allein war, wenn der Markus weg war mit dem Auto und er ist nicht heimgekommen, und hast nicht können telefonieren und hast nicht gewusst, ist etwas passiert oder so und bist ganz allein gewesen. Das sind vielleicht so die Situationen gewesen, die ein bisschen schwierig waren. Wo man heute fast nicht mehr vorstellen kann, weil du einfach das Handy hast und anrufst und zack, eine Verbindung hast, oder? Und dann weisst du wenigstens, was los ist. Dass er noch lebt. Und also so. einmal ist er ja ganz lange nicht gekommen, da ist er auf weißt du? Jetzt hört ich nicht mehr. Ja. Kannst du noch einmal anfangen? Einmal ist er ganz lange nicht gekommen, hast du gesagt. Einmal hat er sollen noch, dann ist irgendjemand auf Besuch gekommen, ist er in die Hauptstadt, sie abholen. Und ich habe gedacht, er kam am Nachmittag am 5 Uhr. Und er ist 6 Uhr, 7 Uhr, 8 Uhr, 9 Uhr, 10 Uhr. Am anderen Morgen war er immer noch nicht da gewesen. Und dann ist Mittag geworden. Und einfach etwa 24 Stunden später ist er dann angekommen. Und dann hat er gesagt, weil wir ja kein Telefon hatten, aber im Spital hat es ein Telefon gehabt. Und der Flug, also der Besuch, der hätte kommen, hat Verspätung gehabt. Und dann hat er gedacht, ich kann jetzt nicht 4 Stunden heimfahren und wieder 4 Stunden Retour fahren. Ich warte dort. Und hat dann aber ins Spital angerufen, der Jacqueline, also es war eine Ärztin dort, eine Belgierin, ob sie jemanden schicke, zu mir zu sagen, dass er später kam. Und sie hat das vergessen. Und sie ist dann nochmal 24 Stunden später in einem Tempo anzufahren und hat gesagt, ich habe dir vergessen zu sagen, dass der Markus angerufen hat. Und dann war er aber schon daheim gewesen. Ja. Und dann bist du einfach so ganz allein abgeschnitten und kannst gar nichts machen. Mhm. Du musst einfach warten. Kannst du ihn ja nicht mal suchen oder so. Das Hast sind kein zweites Auto gehabt, oder? Nein, aber es war irgendwie Pfingsten oder Ostern gewesen, also von Kigali, von der Hauptstadt, es hat ein paar Leute gehabt, die auf Kibuye sind, über das Wochenende. Und da habe ich dort jemanden gekannt, also, der retour gefahren ist. Und da habe ich gesagt, schauen, ob irgendjemand ein Auto liegt, weißt, oder irgendeinen Graben unten oder so. Mhm. Im Fall, dass er einen Unfall hatte. Ja, genau. Also eigentlich, das habe ich befürchtet. Mhm. Genau. Und auf was hast du dich gefreut? Also ich habe mich gedacht, es ist wunderbar. Also es ist Freude und auch, weißt nicht, wie es rauskommt, wenn du frisch heiratest und früher hat man nicht so zusammengelebt vorher und du gehst weg und du verlässt alles und kennst einfach nur deinen Mann und fertig. Und gar niemand anderes. Und natürlich auch auf Afrika, das war immer ein Land, das mich eigentlich so gereizt hat, weißt? Eine neue Kultur kennenzulernen, auch immer eigentlich Sommer zu haben, wobei dann die hat schon Trockenzeit und Regenzeit und die Trockenzeit war manchmal schon auch mühsam gewesen, aber so, ja, das Klima, wir hatten sehr gutes Klima gehabt. Und Kultur, neue Erfahrungen, also das Abenteuer. Abenteuer, ja. Mhm. Mhm. Ja, und was war das Schwierigste gewesen? Also, das hast du schon ein bisschen erzählt. Mhm. Ja, sonst weiss ich nicht, was das Schwierigste war. Es ist manchmal auch, also politisch, also bevor wir ja von Ruanda gekommen sind, war es zeitlich politisch sehr unruhig gewesen. Manchmal hast du nicht so gewusst, wie sich das entwickelt, die politische Situation. Man hat das Gefühl gehabt, die Sicherheit, also wo der Staat kontrolliert, wird immer stärker. Und du wirst auch mehr kontrolliert. Du hast auch gewusst, dass zum Teil deine Briefe gelesen worden sind oder nicht weitergeleitet worden sind.
Und so manchmal, wobei Ruanda ist ja eigentlich ein sicheres Land gewesen in dieser Zeit, aber so Unsicherheiten manchmal politisch, was passiert denn da? Und die Konflikte zwischen diesen zwei Ethnien, die du manchmal auch so zu spüren bekommen hast, zwischen den Hutu und den Tutsi, wo schon ein grosses Konfliktpotenzial war unter diesen Leuten. Und du bist natürlich irgendwie auch ein bisschen da involviert gewesen. Wer hat bei dir gearbeitet? Was sind das für Leute? Also das Habt ihr ist, dann geschaut, dass ihr zum Beispiel nicht mischt, wenn Leute bei euch arbeiten, dass ihr nicht Hutu und Tutsi habt? Oder? Also es ist so, es ist eben ein bisschen ein Problem gewesen. Die Hutu war Mehrzahl, Mehrheit, und die sind ein bisschen unterdrückt gewesen. Und früher war ja das eine belgische, also von den Belgiern, Kolonialherrschaft gewesen. Und die sind Tutsi, die in der Minderheit waren, die sind mehr gefördert worden. Und die haben auch mehr Französisch können. Und mit denen, sie sind irgendwie wie zum Zusammenarbeiten fast einfacher gewesen. Weil die schon mehr so eben die Sprache gelernt haben, also ein bisschen versierter waren. Und dann musst du schon schauen, dass du vielleicht von beiden angestellt hast. Aber ich weiss einfach einmal, wo es ein grosser Konflikt war. Und dann hat ein Schweizer, also beide sind Angestellte von ihm, und dann hat er da eingreifen und intervenieren. Und dann haben sie gesagt, du verreist, sonst passiert dir etwas. Ups. Ja, also als er das Gefühl hat, nein, da muss ich gehen. Und bin froh, wenn ich heil davon komme. Aber sonst ist das gut gegangen. Und es war sehr ruhig in der Zeit, wo wir waren. Nachher ist es ja dann wieder ganz schlimm geworden. Aber es ist Ruanda ist an und für sich sehr gross unterstützt worden in der Entwicklungshilfe, weil es eigentlich politisch relativ ein ruhiges Land war. Also von der Schweizer Entwicklungshilfe. Und was noch interessant war, eben, ich habe gesagt, es hat keine Läden gehabt, es hat einfach vielleicht auf dem Markt, wo man etwas verkauft, ausser ein Laden, und der hat Raffi-Pro geheissen, und das war eigentlich auch ein Schweizer Projekt gewesen, wo in verschiedenen Dörfern einfach einen Laden aufgestellt hat, und dort hast du können über das Velo, über Konservenbüchse, über Holz, hast einfach alles können kaufen, aber es hat immer Zeiten gegeben, wo du etwas nicht und dann hast du auch 50 Kilo Mehl gekauft, 50 Kilo Zucker gekauft, dass du eine Reserve hast daheim, und manchmal hat es einfach lange Zeit eben nichts so gegeben. Und dann hast du eben eine Reserve haben. Also dann hast du immer geschaut, dass wenn es etwas hatte im Laden, dass du das gekauft hast, im Fall, dass es das nächste Mal nicht mehr da ist. Also was ich gemacht habe, das ist so ein bisschen typisch, als ich in die Schweiz gekommen bin. Dann bin ich auch einkaufen, und da hat es Läden, und als erstes habe ich, glaube ich, eine 5 Kilo Büchse Milchpulver gekauft. Dass du ja genug hast, im Fall, dass eine Milch ausgeht in der Schweiz. Ja, so in den Dingen sind. Das ist noch tief gesessen, das Vorrat anlegen. Ja, oder was auch ganz interessant ist, weißt, weil du keinen Strom hast, ist ja einfach, in Ruanda war es ganz speziell, am Abend um 6 Uhr, weil es auf der Äquatorhöhe war, ist ganz plötzlich schwarz gewesen. Also einfach ganz dunkle Nacht. Und am Morgen, in der kürzesten Zeit, wieder ganz Tag. Also es hat nie eine richtige Dämmerung gehabt? Nein, es hat keine Dämmerung gegeben, das ganze Jahr durch. Und wenn es dunkel war und nie einen Strom hatte, war einfach alles dunkel gewesen. Du hast nur eine Petrollampe gehabt, es ist nichts gehabt. Und Strassenlaternen hat es natürlich nicht gegeben. Und dann hast du schwarze Leute, die rumlaufen, dann hast du nur die weißen Augen gesehen. Also zur Nacht bist du eigentlich, man hat damals gesagt, die Leute, die zur Nacht unterwegs sind, sind dubiose Leute. Man war eigentlich nicht so unterwegs gewesen. Also nach dem 6 Uhr bist du nicht mehr auf der Straße? Ja, es gibt vielleicht schon Einzelne, aber wir werden jetzt auf jeden Fall nicht spazieren, irgendjemand her. Ja, lieber nicht, in dem Fall. Ja, und hast natürlich ist ganz dunkel, hast ja gar nichts gesehen. Genau, und es hat nicht so viele asphaltierte Strassen gehabt, gell? Da hast du irgendwie gleich noch müssen schauen, wo du laufst. Wir hatten nur Naturstrassen gehabt. Selbst auf Kigali hat es, ich weiss nicht, zwischen deinen, also die 4 Stunden, ob es zwischen deinen Strassen gehabt, das wüsste ich jetzt nicht mehr, aber vieles war auch dann Naturstrasse. Heute sieht es ja wahrscheinlich schon ein bisschen anders aus. Ja, total anders, total. Das ist schon,
Das war vor 40 Jahren. 44. Ich bin 44. Eben ja. Vor 45 Jahren. Genau. Mhm. Und habt ihr ein bisschen Zeit gehabt zum Reisen, als ihr da waren? Ja, es ist natürlich, eben auf Kenia sind wir. Das ist eigentlich die Reise, die wir gemacht haben, wo ja dann du bei der Evi warst. Und das war eine grössere Reise mit dem Auto auf Kenia, also durch Tansania durch, auf Kenia und dann wieder retour. Dort sind wir reisen. Oder dann ist vielleicht einmal, also es hat ja Vulkane und es hat ja die Gorillas im Norden oben. Und der Markus war dort einmal, Gorilla schauen. Also ist einfach in das Gelände gegangen, aber hat er, glaube ich, keinen gesehen. Und was man natürlich, also unabhängig, einmal ist der Markus gegangen und einmal bin ich gegangen, wo die Vulkanausbrüche waren. Also einfach, Niragongo hat er, glaube ich, geheißen. Ein Vulkanausbruch, also es hat immer einen Vulkan gehabt, der immer ein bisschen geräuchelt hat und der hat dann richtig verspeien. Und dann ist aber der Krater oben zusammengefallen und nebendran ist einfach zum Boden aus hat es geführt. Und du bist eigentlich ganz nah dran und du hast gehört, wie das Bumm macht und dann hast du da so die Lava gesehen fließen. Also es war unwahrscheinlich eindrücklich gewesen, aber du hast auch gemerkt, der Boden ist nicht mehr so stabil. Und dort ist natürlich noch, wir haben immer gesagt, ja, in der Schweiz oder wenn das in Europa so wäre, hättest du nie so nah dran haben können, wenn es so aktiv ist, weißt? Das wäre alles abgeschränkt worden, ja. Ja, natürlich, aber auch berechtigt, oder? Mhm. Aber wo der dann einfach so zum Boden aus speit, bin ich dann gegangen mit Freunden und der Markus hat zu euch geschaut. Und später ist der Markus gegangen und ich bin daheim gewesen. Das Foto vom Vulkan, das bei uns hängt, das habt ihr gemacht, oder? Ja, das ist von dort. Ja. So ein schönes Foto. In der Nacht ist das, glaube ich. Ja, da siehst du natürlich die Massen und das Licht, weißt, das rauskommt. Die glühenden Steinbrocken. Glühende Steinbrocken, ja. Ja, also du hast so einen Vulkanausbruch von ganz nah miterlebt. Ja. Gesehen. Ja, bist du dann froh gewesen, als du wieder heimgehen konntest? Also, ich war total fasziniert gewesen. Und dass ich das so erleben konnte. Ich hatte eigentlich nicht Angst gehabt. Nicht? Ja. Habt ihr noch Freunde aus dieser Zeit? Ja, wir haben ja jedes Jahr eigentlich noch ein Ruanda-Treffen. Also Leute, die so ein bisschen, die in der Umgebung sind, zwischen so Bern, Zürich, vielleicht Freiburg, die in dieser Zeit etwa in Ruanda waren, wo wir uns treffen. Und da kommen immer diejenigen dazu, die früher oder vor allem später gekommen sind. Also, aber es ist vor allem ein Grüppeli, wo von dieser Zeit her, wo wir waren, wo eigentlich einen guten Kontakt hast. Also zum Beispiel mit Martal, da sind wir ja nachher sehr viel Velo fahren. Oder jetzt mit Schneider sind wir ja auch auf einer Velotour gewesen. Und das sind ja Leute von Ruanda. Hast du das Gefühl, dass das gemeinsame Erlebnis hat euch so ein bisschen quasi fester zusammengeschweißt, wenn ihr so weit weg sind und also was aufeinander angewiesen sind? Ganz klar ist, dass wenn du so im Ausland bist und es so nichts gibt, dann bist du aufeinander angewiesen. Aber auch wenn du vielleicht in die Hauptstadt gegangen bist oder vielleicht noch jemand anders herreisen bist, hast du gewusst, irgendjemand hat einen Schweizer, dann gehe ich dort rufen und sage, kann ich zu dir kommen. Das würdest du nie machen in der Schweiz. Geh schlafen? Ja, zum Beispiel. Also auch nur, wenn du von ihm gehört hast oder eine Adresse gehabt hast? Ja, oder so? oder mindestens besuchen. Besuchen und sagen, ich habe gehört, dass du da bist und so. Und in Kigali, in der Hauptstadt, man hat dem Ghetto gesagt, das sind so mehrere Häuser, die so zusammengebaut waren, die so ein bisschen geschützt sind, weil man hat häufig auch noch Nachtwächter bei den Häusern gehabt, weil es gestohlen worden ist oder so. Und in dem Ghetto haben ein Haufen Schweizer gelebt, die eben in verschiedensten Projekten sind oder wenn sie in die Hauptstadt und wir von eben Kibuye oder haben dort hast du ein Zimmer mieten und übernachten, wenn du beruflich hast müssen auf Kigali gehen. Und dann hast du dort übernachten.
Und Hotel hat es, also Kibuye es hat ein Gasthaus gehabt, aber sonst hat es nichts gehabt, oder? Und jetzt ist ja Kibuye ist ja ein Ferienressort, gell? Ja, Mhm. müssten wir einmal gehen. Ja, es ist schon nicht mehr das Gleiche, gell? Und später, ja. Also wir haben auch mal überlegt, also erstens ist es natürlich sehr weit, auf Ruanda zu reisen und teuer. Das ist das eine. Und das andere war, wenn du ein Zeitchen weg bist von Ruanda und es noch nicht so entwickelt war und kein Hotel hast, wo willst du dann schlafen? Entweder hast du in einer Zeit müssen gehen, wo du noch Leute gekannt hast. Aber sonst kannst du ja nicht gut mit einer Familie kommen und sagen, ich komme jetzt noch ein bisschen zu dir, oder? Und Hotel hat es... Ja, weil wir haben vor allem noch Freundschaften also von anderen Schweizer, weniger mit den Ruandesen. Weniger mit den Ruandesen, weil erstens haben sie, also die haben ja noch viel, die haben die Hütli, also so runde Hütli gewohnt. Oder zum Teil auch in Häusern, aber wir haben nicht so Kontakt gehabt, wir sind zu wenig lang gewesen und haben die einheimische Sprache zu wenig können, dass du quasi sagst, also mit denen bin ich jetzt richtig befreundet gewesen. In der Hauptstadt ist das sicher etwas anderes, oder weißt, wo so mehr Französisch haben können, besser Französisch haben können. Und ja, eigentlich haben wir nicht so, also mit denen, die zusammengearbeitet hast du schon Kontakt gehabt, aber es war nicht ein Freundschaftskontakt gewesen. Das war auf einer beruflicheren Basis gewesen. Ja, da hättest du länger bleiben und hättest müssen nach Möglichkeit, also wir haben schon versucht, die Sprache zu lernen, aber es war völlig schwer gewesen und hast einfach so ein bisschen Versuch gehabt und gewisse Wörter gekannt, aber nicht, die Sprache hast du nicht beherrscht. Aber wir haben auch Arbeitskollegen gehabt, die allein gekommen sind. Das ist ein Unterschied, wenn du als Ledig kommst und so abgelegen wohnst, dann die haben mehr Kontakt gehabt. Ja, gell, du bist beschäftigt mit deiner Familie und so. Ja, dann ist natürlich, da bist also absorbiert gewesen. Oder? Und dann hast du noch mit anderen Schweizer, die eben auch Familie haben, hast du Kontakt gehabt. Und, ja. Ja, und würdest du das im Nachhinein wieder machen? Hast du den Entscheid nie bereut? Nein, ich habe das Gefühl, das war eine ungeheuerliche Erfahrung. Also ganz sicher, mit allen Ängsten und Schwierigkeiten, aber auch als ein Paar, wenn du zusammen so kannst so etwas gemeinsam anpacken und es gut geht. Also es ist dann einfach so, wenn es dann in der Beziehung nicht gut geht, ist es dann ganz schwierig. Weil du kannst einander nicht ausweichen, du hast keine Abwechslung, du musst dann einfach, also dann geht es nicht. Du musst einander einfach aushalten oder einfach die Krise durchstehen ja, und etwas daraus machen. Du kannst nicht einfach weglaufen. Nein, aber es hat auch so gegeben, wo was auseinandergegangen ist, was einfach sagt, es geht nicht. War es eine Belastung für die Beziehung oder ein Test? Ich weiß nicht. Ich hatte sogar das Gefühl, es hat auch Vorteile. Also wenn ich nachher mein Bruder hat ja mit mir, also zu unserer Zeit geheiratet. Und wenn du heiratest, willst du so viele, also da habe ich Freunde, dort habe ich Aktivitäten, da habe ich etwas gemacht, da war etwas gewesen. Und willst das mitnehmen, weißt, und willst alles, weißt, dein andere Leben, das du vorher hast, vielleicht wie weiterleben. Und wenn du so gehst, du kannst gar nichts mitnehmen. Weißt, keine Freunde, keine Ablenkung, kein Vergnügen, weißt, es ist einfach... Kein Kirchenchörli und kein Studentenverein oder Trinkkumpel. Und gar nicht, kannst nicht. Keine Freunde. Ja. Nicht. Und dann hast du wirklich Zeit füreinander. Hast Zeit füreinander, aber wir haben natürlich geschlafen, enorm viel. Ja, wenn es am 6 Uhr dunkel wird. Wenn es am 6 Uhr dunkel wird, und dann haben wir von meinen Geschwistern ein Spezialradio bekommen. Und der hat gespreizte Bänder, ganz speziell breite Bänder. Und dann haben wir können die 7:30 Nachrichten von der Schweiz hören auf dem. Aber es war schwierig zum Einstellen, aber dann hast du sie gehört, hast die Nachrichten hören. Und manchmal, wenn wir allein waren, weil wir keinen Besuch hatten, haben wir gesagt, so, jetzt müssen wir einfach noch aufbleiben. Wir können nicht schon um 7:30 ins Bett, das ist einfach zu früh. Aber
wenn du gelesen hast und du hast Petrollampen gehabt und du hast die Fenster nicht können, also hast schon ein Netz gehabt wegen den Flügen, wegen den Flügen, die reinkommen, oder? Und die Lampen, die nehmen dir den Sauerstoff und du hast, es ist alles so ruhig und so dunkel, du wirst so todmüde. Das einfach mit Lesen bist du einfach in kurzer Zeit einfach nur das Gefühl gehabt, du bist ins Bett. Also Lesen hat dich so richtig eingeschläfert und Fernsehen hast du keinen gehabt? Ja, vergiss es, ja. Und im Radio hast du auch nicht viele Sachen. Also, was ich ganz stark in Ruanda vermisst habe, ist eigentlich, ich glaube, für den Mann, der im Beruf noch viele andere Kontakte hatte, ist das ein bisschen anders gewesen. Aber ich habe das Gefühl gehabt, da hat man immer in der Schweiz hast du immer ein bisschen zu wenig Zeit oder willst du noch das und dies und jenes machen. Und dort hast du eigentlich sehr viel Zeit, aber alles musst du aus eigener Initiative, aus dir heraus quasi wählen oder machen. Weißt? Du hast keinen Impuls von Radio, von Fernsehen, von verschiedensten Leuten, die du triffst, von Filmen, die du siehst. Das sind alles Impulse, die dir auch etwas geben. Und das hast du natürlich alles nicht. Du musst irgendwie selber kreativ sein. Ja, und dann habe ich das Gefühl gehabt, das ist so ein bisschen wie, ich bin mir da fast ein bisschen vorgekommen wie ein ausgepresster Schwamm. Also, weißt, es hat viel Schönes gehabt, aber irgendwie, ich hätte dir sicher, es hat sich dann ein bisschen verändert, wir müssen arbeiten noch, oder irgendetwas haben, weißt, irgendwo noch Impulse gibt. So einen eigenen Freundeskreis oder irgendwie so ich ein bisschen mehr Kontakt. In Rukoko hat es dann so ein Dispensaire von Französinnen, wo relativ in der Nähe war, wo ich das Gefühl hatte, das könnte ich mir jetzt noch vorstellen, einfach dort helfen arbeiten. Aber was ist ein Dispensaire? Ein Dispensaire ist so eine Krankenstation, wo die Leute herkommen. Und also, es ist nicht ein Spital, wo sie einfach kommen für die Pflege und, oder etwas holen oder untersuchen oder schauen. Und dann Medikamente oder so. Ja. Und ich hätte eigentlich dort Interesse gehabt und habe die auch ein bisschen kennt, die Französinnen, und wäre eigentlich noch dort gerne arbeiten. Aber wir haben gewusst, dass wir ja nicht mehr so lange bleiben. Und was vor allem war, dann habe ich das Gefühl gehabt, etwas anfangen, wo dann gleich nicht lange bleiben kannst, ist blöd. Es ist für die Leute dort blöd und für mich eigentlich auch, bis du dann drin bist, gehst du schon gleich. Und der zweite Hauptgrund bist du gewesen, also mit einem Baby daheim. Gehst du so nicht her, der so Krankheiten hat, ist eben auch nicht so, ja, wenn du so ganz klein bist, oder? Ja, wenn du schon ein bisschen grösser bist und ein bisschen Abwehr hast, ist es noch ein bisschen anders. Aber sonst, also das hätte es dann einfach nicht ergeben. Aber das haben wir noch so ein bisschen, das hätte ich sonst eigentlich noch gerne gemacht. Ja. Und dann wärst du natürlich auch anders in Kontakt gekommen und mit den Leuten, oder? Ja, dann hättest du deinen Bekanntenkreis ein bisschen erweitern. Ja. Ja, gut, ich habe ganz viele neue Sachen erfahren. Ehrlich? Ja. Ja, schon. Ja, das glaube ich, noch so einzelne Sachen, gell? Ja, wir reden eigentlich nicht so viel über diese Zeiten. Das ist schon lange her. Ja, also wegen Gesundheit. Was noch ganz eine schwierige Erfahrung war, ist mit dir, wo du etwa einen Monat alt warst, hast du so Fieberkrämpfe gehabt. Also du hast Fieber gehabt und die ganze Nacht habe ich dir versucht, das Fieber runterzubringen mit Zäpfchen, mit Essigsöckchen, mit allem. Also auf jeden Fall am anderen Morgen. Und ich habe immer das Gefühl gehabt, du stirbst mir unter den Hand weg. Das Fieber kommt einfach nicht runter. Und dann sind wir eben auf Kigali gefahren, also 4 Stunden, die holprige Straße bis auf Kigali, ins Spital. Und dann hat man dort noch probiert, das Fieber runterzubringen. Und man hat auch nicht gewusst, ob es von der Malaria her ist. Und dann hat man noch so Bäder gemacht. Also weißt du, ich badet und langsam kaltes Wasser rein tun, nicht nur Essigsöckchen. Und auf jeden Fall ist es dann endlich runter. Aber wenn du so ganz abgelegen bist und das Gefühl hast, kannst du einfach nicht machen. Und eben solche Situationen sind dann schwierig. Ja, also bist du gerne wieder heim? Also ich bin dann auch gerne wieder heim. Aber ich habe eine ganz gute Erfahrung gefunden. Und dann ist es natürlich so, wenn du das planst, das Heimgehen, stellst du dich auch so ein.
Weißt? Und sonst hätten wir dann eben sicher etwas müssen verändern, dass ich vielleicht dann noch eine andere Aktivität gehabt hätte oder so, oder ich weiß doch nicht. Es hat ja viele, die oder in ein anderes Land gehen. Aber ich hätte mir das zurückgucken, hätte mir das schon auch vorstellen können. Aber es ist dann auch, es geht ja dann auch darum, wenn du zurückkommst, sind deine Erfahrungen, wenn du in den Beruf einsteigen willst, sind natürlich nicht Erfahrungen, die du hast, wo Qualifikationen sind zum Einsteigen. Du hast ja ganz andere Sachen müssen lernen. Also der Markus mit den Bauern und so, das ist nicht der Fortschritt gewesen, sondern man hat gebauert wie früher, vor 50 Jahren bei uns oder so. Und dann also ist es... Zum so quasi, es ist einfach kein Vorteil gewesen, Erfahrung, die dir einen Karrierevorteil hat gebracht. Absolut nicht. Einfach eine Bereicherung vom Leben. Es war eine sehr grosse Bereicherung. Also eben, das ist sehr, sehr schön. Aber dort haben wir dann einfach das Gefühl gehabt, wenn du wieder zurück willst, müsstest du vielleicht dann eben in einer Zeit zurückgehen, wo du vielleicht das Gefühl hast, du könntest einsteigen. Und dann ist es noch dazu gekommen, dass etwas verändert worden ist, dass dann, glaube ich, in dieser Zeit, wo wir zurückgekommen sind, weniger Studienabgänger hatten als Agronomiestudenten. Jetzt weiss ich nicht mehr recht, wieso. Und da hast du das Gefühl gehabt, das wäre vielleicht noch eine gute Möglichkeit. Und es hat nicht viele Möglichkeiten gegeben, wo du gekommen bist für eine Stelle. Ja, also für eine Chance für den Markus, ja. Für eine Stelle auf seinem Beruf zu finden. Eine Stelle auf seinem Beruf zu finden, oder? Ja, eine Stelle auf dem Beruf zu finden, genau. Ja. Genau. Und wenn du halt dann keine Stelle auf dem Beruf findest, dann kommst du ziemlich weg von dem, was du eigentlich gelernt hast und vielleicht gerne gemacht hättest. Und dann später ist es schwierig, wieder zurückzukommen. Also ja, sehr. Wieder einzusteigen. Also eine ganz grosse Schwierigkeit ist, also für euch mag ich mich erinnern, es ist schön, wenn du das Zweite zurückkommst, weil beide haben geknurrt. Es ist vielleicht fast schwieriger gewesen, dich da wieder einzuleben. Oder mit dem hast du nicht gerechnet. Ja. Also was ich zum Beispiel mit dem Lärm und mit der Geschwindigkeit von den Autos und mit dem vielen Licht, habe ich das Gefühl gehabt, also da bist du ja total überfordert, wenn du mit dem Auto unterwegs bist und all das Licht, also woher geht das überall? Und die Geschwindigkeit, wenn du an einer Straße bist, mein Gott, wie schaffe ich das, in die Straße zu kommen? Weil, vor allem, wenn du in der Stadt bist, ja. Ja, und das Ruanda, gell? Also das ist ab und zu einmal ein Auto gekommen, oder? Ja. Also da hättest du gar nicht gedacht, dass du so wieder daran gewöhnen musst, an das Leben da. Ja. Absolut, ja. Das ist, am Anfang ist das schwierig. Also, das Tempo, das Licht, all die Eindrücke ist ganz speziell. Und an das hast du überhaupt nicht gedacht, weil du hast es ja gekannt. Also du hast es weniger gemerkt, dass es so ruhig war, also der Unterschied, wenn du von der Schweiz auf Ruanda gegangen bist, als wo du zurückgekommen bist? Ja, der Unterschied war viel markanter, ja. Also, weil ja eigentlich das Gefühl hast, du gehst nicht mit her, wo du es kennst. Und nachher hast du gemerkt, dass dir so viel Mühe macht, oder? Ja. Oder wieder dich musst angewöhnen, einfach einleben wieder. Genau. Wunderbar. Merci vielmals. Ja, bitte, ist gern geschehen. Mami. Ich wünsche euch noch ganz einen schönen Abend. Ja, merci gleichfalls. Vielleicht ein anderes Mal machen wir ein Interview mit dem Babi, wo er uns auch etwas erzählen kann. Ja, vielleicht, ja. Und da musst du halt dann ein bisschen wegschneiden und schauen. Ich bin ja gespannt, ob es überhaupt richtig funktioniert hat. Ja, ich glaube, wir sind schon 44 Minuten, also erzählt. Und vorher die Probe ist gut gegangen. Ja, jetzt wollen wir hoffen, dass das auch gut rauskommt, der Film. Und dann tut Philipp noch bearbeiten. Ja, und dann können wir nicht einmal ausstrahlen. Ja. Rechtens, ja, lieber nicht so. Aha? Ja, mit der schauen, ich muss den glaube ich noch zuerst sehen. Okay. Das ist gut. Schönen Gruß, gell? Ja, auch, dir auch, euch auch einen schönen Gruß und habt es gut. Gute Nacht. Merci. Vielleicht das, merci. Und schöne Woche. Macht's gut. Nacht.
Tschüss Ciao, ciao. zusammen, gute Nacht. Ciao, ciao.